Jo Leute, was geht ab? Ich bin's wieder, euer LK hier am Start. Mit einem mit einem coolen, mit etwas coolem. Ich habe auf YouTube hier so ein Video entdeckt mit Autogeräuschen, also Motorgeräuschen mit Mund. Und ja, ich würde einfach mal sagen, ich mach's jetzt auch. Okay. Und los. So, ich werde jetzt noch einmal im Tunnel probieren, also so. Und ich würde sagen, es geht los. So, das war's hier vom Video, Leute. Alter, ich habe schon voll die Tränen im Auge. Weiß nicht wieso, in den Augen halt. Ich denke, da ist was. Auf jeden Fall, ich würde mal sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Ciao. Spaß, nein. Leute, ich wollte euch nur mal kurz sagen, und zwar, in letzter Zeit werden halt nicht so viele Abos und Likes dagelassen. Und ich würde mich ultra freuen, wenn ihr wenigstens mal ein Abo oder ein Like da lasst. Weil ich gebe mir Mühe, schneide Dings hock hier immer nur 2 Stunden rum, bis mein Video hochgeladen ist und alles. Ich gebe mir immer Mühe für meine Videos und die werden einfach nicht geliked und abonniert. Also bitte Leute, abonniert meinen Kanal und liked ihn halt. Meine Videos liken halt bitte wenigstens bei diesem Video irgendwie jetzt 30 Likes. Wenn ihr 30 Likes bei diesem Video hier lässt, heißt es, ihr magt mich. Also ihr mögt mich. Dann will ich einfach mal sagen, ciao und wir sehen uns im nächsten Mal.